Und wenn ich selber längst gestorben bin, wird meine Erde wieder blühend stehen, und Saat und Sichel, Schnee und Sommerpracht und weißer Tag und blaue Mitternacht wird über die geliebte Scholle gehen. Und werden Tage ganz wie heute sein, die Gärten voll vom Dufte der Syringen, und weiße Wolken, die im Blauen ziehen, und junger Felder Seidnes Ehrengrün, und drüberhin ein Endlos Lärchen singen, und werden Kinder lachen vor dem Tor, und an den Hecken grüne Zweige brechen, und werden Mädchen wandern Arm in Arm und durch den Sommerabend still und warm mit leisen Lippen von der Liebe sprechen. Und wird wie heut der junge Erdentag von keinem Gesternwissen mehr noch sagen, und wird wie heut doch jeder Sommerwind aus tausend Tagen, die vergessen sind, geheime Süße auf den Flügeln tragen. Und werden die Gärten, die Gärten Neufer, die ein Schnelles sind, und ich werde, die Gärten, die Gärten leider, und doctrinerie übern Polski, die Gärten, die Gärten, die Gärten, die Gärten, ihr habt, dass die Gärten oder Gärten die Gärten oder Gärten geöffnet sind. Untertitelung des ZDF, 2020